Die schlafen, ja, die schlafen. Man sieht, sieht genau so aus. Wo ist die? Wo ist die Nest? Noch. Da noch, die gelbe. Gelb? Gerade so ja. Schau mal. Der gelbe Schaum beim Handy. Hindi ko makita sa GoPro, ich kann nicht sehen. Wir sind ja von der Seite. Schafft es? Kann man nicht rein. Gleiche. Ganun na ba tayo doon yan? Ayun sa may dugong. Sila yun. Meh. Meh. Das ist ja What? gleiche. Guck mal, wie der ausschaut. Bella! Schau mal! Paano kaya pag totoo to? Pagka animals talaga magkasundo si Bella at si Daddy. Die Bella ist voll. Du auch. Komm, Bella. Nein, da kann man nicht rein. Die sind so kein Zweifel zu Bella. Oh, schau! Was ist das? Nee, das sind nicht. Kommt die Sonne raus. Gott sei Dank. Maaraw pero nakikita ko ano, buwan. Drucken. Drucken. Drücken. Jetzt sind wir endlich. Da? Auf, Bella, bitte. Guck mal, da der Gorilla. Oh, guck mal, wie der sich verwirkt. Boah, schau mal, Bella. Oh. Da ist noch eine Bella, komm. Schau mal da. Da. Schau mal da. Da ist noch eine Bella, komm. Schau mal da.
Natin mak eine Foto. Zu Papa. Zu Popo. Da ist noch 3. 3. Ich sehe keine 3. Doch, nein, du kannst sehen. Ja, schau. Ah, da sind noch Ich habe welche. nur Hochkant-Videos gemacht. Ne? Schatzi, mach eine Foto auch. Ja, ja. Du kannst mich ruhig loslassen, Mama. Mama, geh weg. Geh mal da weg, Mama. Geh mal da weg. Ah, wie viel? Was? Ang dami pala. Ay, ito pa sa baba yan. Da is noch 3. Ich habe nur Hochkant. Das schreibt immer nach. Ja, genau. Das ist richtig schön. Postkarte. 3D. Oh, Al fin encuentro a Kevin. Vamos. ¿Y para qué se encuentra? Ahí. Encontrar a Kevin, muchachos. Bumili ka. Lucas.
Wow, guck mal den Schwanz. Schau, Bella, sie guckt. An die. Komm zu mir. Ah, du bist die Bella. Ah, jetzt. Was hat sie gesagt? Du bist meine Bella. Guck mal, noch andere Tiere sind dabei. Zebras. Ja, ich komme. Guck mal, die Giraffe da. Möwen, Pflanzen. Ja. Wow, guck mal den Schwanz. Schau, Bella, sie guckt. An die. Komm zu mir. Ich sehe keine Giraffen. Ich sehe nur Kacke. Mama, guck mal, da unten ist Kacke. Kaputt.